Nun denn, nun denn, nun denn. Eine neue Folge voller Wunder und Geheimnisse erwartet uns bei The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Und wir haben noch ein bisschen was generell hier zu tun, nicht wahr? Zum Stegstein, das klingt sowieso gut. Also jetzt nicht gerade für uns, aber obwohl, eigentlich schon. Ich markiere es mal ganz kurz mit den Sternen nach, damit ich es nicht vergesse, wegen Sidequests und so. Genau so, hier, trotzdem gehen wir ganz kurz nach Coronia, denn ich will uns hier noch einen Felsspalter herstellen. Da haben wir in der letzten Folge noch unseren bestehenden Steinspalter, muss ein bisschen aufpassen von den Bezeichnungen her, den wir aufgetrennt haben. Also sprich, ja, den Spalter selbst vom Stein gelöst habe, kann man sagen. Finde ich, macht das durchaus Sinn, jetzt hier zu gucken. Dass wir in der Lage wären, wo war das schon wieder? Hier. Die ominöse Waffe herzustellen. Warte mal, was? Felsspalter zum Bergspalter? Die Namen sind so ähnliche. Ne, Steinspalter zum Felsspalter, oder? Meister Bohren! Hm? Was muss man Namen so geben, Mann? Ey, echt cool von dir. Nice, Diggi. Ja, mach mal. Meister Bohren, sieh mir zu. Wenn ein Bergspalter anfertigen, dann wird perfekt sein. So wie ich es auch bin, hä? Wenn er alles geben und so hart arbeiten wie nie zuvor. Ching, ching. Meister, wie findest du das? Ein bloßer Blick reicht, um alles über das Ergebnis zu wissen. Das erhabene Würde, dieser Glanz in eine scharfe Klinge erinnert, obwohl es sich um eine stumpfe Waffe handelt. Also gut gemacht, Hugo. Das ist einer der Besten. Ich danke dir, Mann. Und dann werde ich diese Schmiede dir überlassen, ja? Nun dann bist du hier der Chef. Meister. Und an Hilfe dem Material wäre es nicht gelungen, Mann. Zur Lohnung soll sie den Bergspalter haben. Die Waffe des Recken Daruk ist eines der stärksten Schwerter überhaupt. Daruk selbst konnte es zwischen zwei Fingern halten. Die anderen dagegen können es kaum heben. Zufrieden sind, Mann. Also komm zurück, falls die Waffe zerbricht, ja? Was an Materialien doch kann die nur eine neue herstellen. Oder geht zu einem Felshoch und lass sie einfach wieder reparieren. Die andere Variante. So, ich glaube, das ist so ziemlich die einzige Waffe, Freunde, wo ich mir sage, hey, die muss ich nicht irgendwie zu Hause ausstellen, weil die brauchen wir immer wieder. Es sei denn, da kann man mehr davon herstellen, könnte noch die eine, also der andere zu Hause lassen. Jetzt schon selbst herstellen? Ah, okay. Genau, natürlich können wir hier noch irgendwas drauf scheppern, wie zum Beispiel wieder so ein Magma-Rock-Steinherz oder so. Was jetzt theoretisch wieder voneinander trennen kann. Nur habe ich hier noch keinen Effekt drauf, weil da wäre vielleicht etwas. Hier habe ich Haltbarkeit drauf, für gar keinen Effekt. Soll ich doch zu Hause ablegen? Ne, warte mal, zu Hause doch ein Problem, weil ich habe, glaub, keinen Platz mehr. Und das wäre durchaus ein Problem. Nun gut. Wir haben das gemacht hier soweit. Ob ich jetzt da noch runter soll zum Stegstein, zum gucken, ob er noch was für uns machen kann. Machen sollte, naja. Ich meine, markiert habe ich es ja und ich glaube, so viel sollte dann auch nächstes Mal noch wissen. Egal wie lange dann die Pause dauern sollte, also sprich die Aufnahmepause, sollte zumindest dann, glaube ich, noch wissen, okay, das habe ich so und so gedacht. Also ich hoffe zumindest. Nein, also Symbole sind mir generell soweit noch klar. Ich hatte bloß mal überlegen, dass ich die Crocs auch markiere mit so einem Symbol. Aber die Frage ist was, weil das Einzige, was für die Crocs in Frage käme, wäre vielleicht das hier. Das vielleicht aktuell auch, wobei, das kann man irgendwie auch sonst als was bezeichnen. Ja. Das sind halt sonst auch Materialien, die ich hier schön farmen kann, wie ich es jetzt hier gemacht habe. Obwohl sie auch Echsen und so hier sind, und Libellen, also dafür ein Pflanzensymbol zu nehmen, ich weiß nicht, aber was soll das sonst nehmen? Kochzutaten, ne, wäre eigentlich etwas. Stimmt, dass die eigentlich durch das Kochsymbol ersetzen. Und das, ja, wenn wir halt für Pflanzen brauchen, ne? Zum Beispiel hier.
keine Ahnung mehr habe, warum ich das hier gesetzt habe. Das wirklich auch für das gleichen Zweck hat wie hier oben oder etwas komplett anderes. Naja. Eines Tages werden wir es herausfinden. Ich finde es lustig, dass das Maßschwert nicht zerlegen kann. Also, das Maßschwert selbst, aber das Material, was er aufs Maßschwert gepackt hätte. Jo, das sieht man nach einem krassen Bergspalter, also mit einem Power von 65, hey, Junge, Junge. Natürlich auch ein Teil, den man dann gegen die gegnerischen Ivaroxen so gut einsetzen kann, wa? Ja, da lacht das Herz. So, nehmen wir trotzdem mal mit. Wer weiß, dass man gebrauchen kann oder wieder mal wegwerfen. Immerhin Weitwurffähigkeit hat er drauf. Und etwas. Gut, haben das gemacht. Das ist eine Sidequest hier. Ich wollte noch gucken. Genau, in der Kugel hier. Da habe ich, glaube herausgefunden, worum es geht. Also was ich machen muss. Ich mache das am schnellsten. Versuche es von hier aus. Ja. Wir haben mich da offscreen ein bisschen umgeguckt und naja, normalerweise so eine Platte im Boden haben, muss er was drauflegen. In der Regel so einen schweren Kubus. Von mir aus auch irgendwie ein Würfel oder so. Haben wir hier aber keinen. Haben wir in der Nähe gesucht und tatsächlich einen gefunden. Ne? Also darum geht's, dass da auch irgendwas drauflegen müsste. Und ja, ich habe was gefunden. Lass mal kurz gucken, wo das schon wieder war. Also in der Richtung genauer gesagt. Oh doch, stimmt sogar von hier aus. Ich habe zuerst gar nicht so drauf geachtet, aber das sind ja lauter Würfel hier und die kann ich ja sogar mit meiner tollen Ultra noch verwenden. Erstmal den richtig positionieren. Ja, kann klappen. Okay. Die Stärke wäre soweit richtig, er muss ein bisschen weiter rüber, wa? Hä? Hä? Ist jetzt kaputt. Ja, der war so ein bisschen schräg. Ah, ich kann gut benutzen, um Vögel abzuschießen, wa? Ich habe so viele Dinger hier, also kann ich noch gut austoben. Oh, warte mal, Noch zu weit links.
Jo, ist drin. Perfekt. Gehen wir selber rein und ich hoffe, das war's dann auch schon. Ja, warte mal. Huh. Ist gerade gespawnt? Warte mal. Mache das Ding ja nicht mehr. Okay. Ah, damit ich jetzt unten hin kann, war okay. Hoffe, das klappt. Jo. Sogar in der drehenden Kugel. Los gucken, wo der Eingang gleich kommt. Von der anderen Seite. Also müsste gerade zu mir rüberkommen. Ja. Und eine weitere Truhe. Bild des Weißen oder Schatzkarte, was gibt's wohl? Sonanium-Knieschützer. Bei der Fertigung aufgehende magiefrei. Es erhöht die Energieeffizienz, wenn du Sonderbauteile verwendest. Okay. Eine ganz neue Rüstung plötzlich. Ja gut, logisch, dass es für Sonar-Dinge natürlich auch eine Rüstung gibt, aber die selber kommen können. Oh je, die alle zusammen. Das wird ein Spaß. Gut, haben wir das soweit mal gemacht. Ne? Also haben wir das Ding auch, vor allem die Kugel hier. Fehlt theoretisch noch die Kugel. Wenn es überhaupt eine war. Aber in sowas gab es eine. Das weiß ich noch. Neue Gebiete zu entdecken ist zwar auch cool, aber ich finde auch, wenn du die Möglichkeit hast, alte Gebiete abzuschließen, ist auch ziemlich cool. Tatsächlich. So, warte mal. Der macht einen ähnlichen Move, wa? Geht aber nach oben. Gern, dass er irgendwo dann dort ist, wenn man da irgendwie rein kann. Wissen, wo hier unten der Eingang dazu wäre. Weil das eigentlich überall, wenn wir gerade ehrlich sind. Ich sehe Licht da unten, könnte klappen, wa? Jo, es klappt. So. Was haben wir hier Schönes? Ein wilder Weisen. Ching, ching. Gut, dann habe ich mir noch sagen lassen, war das schon wieder? War der hier? Ich glaube, der war hier, wa? Ich glaube, der war da. Was haben wir von hier aus? Da ist eine Plattform ja mit so einem Beta- oder Gamma-Konstrukt, glaube ich. Und vor allem diejenigen, sage jetzt mal, eine Art Mini-Boss, ne? Also eine einsame Insel soll man auch besiegen, weil die können auch solche seltenen Dinger droppen, wie eben auch Wilder der Weisen zum Beispiel. Wer weiß was, wenn ich schon mal hier bin, machen wir mal schnell einen Schrein hier. Da ich jetzt sicher wieder, ob ich den Schrein machen muss, damit das Labyrinth hinter mir aufgeht. Weil ich darf das Tor nicht öffnen, warum auch immer. Sonst immer so, ja, ganz öffnen und so, gar kein Thema. Aber hier, nö. Übermut zum Sprung. Oh. Normalerweise heißt Übermut tut selten gut, wa? Da ist wohl noch eine Art Reserve-Ding. Ja, dann. Ah, jetzt fängt der Quatsch da an. Übermut! Tod immer gut! Zumindest in dem Spiel hier.
irgendwie ein bisschen Spaß. Ah. Über Stock und über Stein, lalala. Ich hoffe nur, dass ich nicht irgendwo mal noch ein Ding verpasse. Ruhe. Aua. Oh. Ja. Uff. Schwein gehabt. Ja, lalalala. Da unten hat es ein Bauteil noch. Alles klar bei dir? Entschuldigung, ich bin's nur. Ich muss mal durch. Ah, wie immer dasselbe Prozedere. Haben immer dieselben Schilde hier drin. Geronimo Link! Ja, du Kumpel, du musst da weg. Ich habe ihn gewarnt, aber er will ja nicht auf mich hören. Oh, das wird nicht funktionieren. Okay, ob das so funktionieren sollte, aber da hinten waren noch ein paar andere Items mit Raketenantrieb und so. Nur so aus dem Augenblick gesehen, aber ganz ehrlich, ist mir scheißegal, Hauptsache wir haben es geschafft. Ist mal einer der wenigen Schreine, die auch ein anderes Konzept verfolgen, sage ich jetzt mal ganz ehrlich, und dementsprechend noch anders Spaß gemacht haben. Also meinen Spaß machen sie auf eine Art und Weise alle, aber das war jetzt ein bisschen was anderes. So. 8 Segenslichter ja für weitere Ausdauercontainer. Aussehen, wir gehen zurück zum Spähposten und würde man umtauschen. Wäre auch eine Variante. So. Ich bin hier durch und jetzt? Da wird es da rein oder nicht? Nein! Du, der das Labyrinth des Himmels betreten hast. Tief im Inneren des Labyrinths der Erde und je... Achso. Hä? Der muss ja das Labyrinth unten machen. Warum frage ich denn so blöd? Da steht ja der Erde. Na gut, Irland Himmel. Okay, natürlich erstmal hier hin gemusst, damit ich weiß, okay, ist da irgendwas los. Könnte theoretisch gucken, ob da unten auch ein Schrein ist. Muss, rein theoretisch. Aber wobei, der Schrein könnte auch hier drin sein, ne? Das wäre eher ein bisschen doof tatsächlich. Naja. So, da hochzuklettern, damit er da rüberfliegen kann. Weil das Plateau da drüben könnte etwas weit weg sein. Der Todesberg, ja, das ist natürlich so schön, dass der jetzt... Naja, schön ruhig ist, sag ich jetzt mal. Ist auch so ungewohnt. Deine Macht irgendwie erhöht, Tooling? Und ich habe jetzt da nicht großartig gemerkt, dass, ich meine, es läuft anders, okay. Er ist ein tiefer Schwur, ne? Die Angriffskraft des Geistes zugenommen. Und das betrifft vermutlich wirklich nur den direkten Kampf, wa? Jetzt vielleicht wird sein Wind auch stärker oder kann schneller regenerieren oder sowas in der Art. Weil Junobo kann relativ schnell regenerieren. Noch irgendwie mit dem Ding hier etwas ausrichten kann. Schade, ein Schild zücken kann ja nicht im Flug. Ja, dann ist halt doof, wa? Da müssen wir wieder vom Himmel aus darüber fliegen oder so.
Wenn er hin will. Okay, okay, lassen wir es mal. Sparen uns das für später auf. Aber gerade im Himmel. Was ein Himmel? Noch andere Dinge hier zum Beispiel. Noch einen Schrein zum Absolvieren. Das ist ja zum Schreien, war diese Schreine. Was haben wir? 53 Wurzeln und 97 Schreine. Die wir abgeschlossen und aktiviert haben, bin ich ganz sicher. Wenn die Wurzeln kannst du nur aktivieren oder so, also eine andere Variante hast du gar nicht. ...97 Schreine. Ja, wir sehen es gleich, ne? Ob das Ding auf 98 springt oder bei 97 verbleibt. Abschließen wäre eigentlich logischer, ne? Reflektierendes Handeln. Ach nee. Okay, war noch ein Spiegel. Ohne geht's nicht, oder? Also, dann geht es sowieso nur mit dem Schild. Okay, ja, ich habe noch ein paar. Zur Not mache ich es auch mit dem Hylia-Schild. Wenn es sein muss. Ist eben noch schade, dass es keinen richtigen Spiegelschild gibt. Ich würde richtig feiern. So einen guten alten Spiegelschild noch aus Ocarina of Time, Majora's Mask, The Wind Waker. Gab es bei Twilight Princess an? Glaub nicht, oder? Insofern haben wir schon lange keinen mehr. Okay. Das ist weiter schwierig tatsächlich. So. Und das klappt auch. Ich brauche noch einen anderen Schild, einen anderen Spiegel noch. Generell so ein Spiegelschild ist eigentlich, dass du das immer dabei haben solltest, tatsächlich. So. Ich wollte gerade fragen, wo ist eigentlich die Truhe hier, weil hier ist wieder schon fertig. Oder? Ist da die Truhe? Warte mal. Okay. Und ich kann sicher, wie viel da noch kommt. So. Moment, ich bin gerade ein bisschen abgelenkt. Angst aber, dass sie ständig hinter mir herkommen. Ja, versuch's nochmal. Aua. Ja, nochmal. Komm schon. Du kannst es. Nochmal aber richtig, ne? Aua. Das ist ein bisschen zu richtig. Mann, nee.
Ah. Na, komm schon. Ich lerne aber auch nicht dazu, wa? Nochmal. Nochmal. Eigentlich kannst du bei denen relativ gut abgucken, weil ja, ihre Augen leuchten ein bisschen heller, wenn es so weit ist bei denen. Wenn sie angreifen. Das Problem ist nur, in dem Moment kannst du gar nicht mehr reagieren. Weil sie genau in dem Moment die angreifen. Das ist leider ein bisschen unpraktisch. Wenn du darauf achten willst. Ja, ich sehe schon, so ein Ding da hinten hat. Angeblich irgendwie nutzen soll. Der alleine reicht, ich weiß nicht. Der draufstehen, eventuell auch eine Variante. Okay. Geht so gar nicht. Ach so. Na komm. Was für eine Geburt. So. Dankeschön. Nehme ich gerne. Okay. Das Problem mit dem Licht und so, ne? Dass er da rüber scheinen lassen soll. Wobei das auch nicht so das Problem ist tatsächlich. Andererseits aber also eine Lichtquelle, also. Was rede ich denn da, ne? Es geht darum, dass er da um die Ecke rumgeht, wa? Okay. Dann wirklich so schwierig sein. Und den ersten Schrein geschafft haben. Yes, man. Das war noch in der Folge 150, ja? Muss man nochmal einziehen, ey. Seit 150 Folgen The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Wobei Breath of the Wild damals ein bisschen mehr Folgen tatsächlich am Ende. Aber glaubt, die Story hatten wir. Ich weiß nicht mehr, wie lange wir hatten die Story damals. Müssen wir mal nachgucken. Oh, Link friert. Das ist nicht gut. Wenn Link friert, dann weint die Welt. Oder so ungefähr. Okay. Wir haben hier unten noch ein bisschen was zu tun im Himmel.
Da muss ich entweder den hier noch platt machen oder den hier. Und da kann dann so ein Miniboss, glaube ich, hier darunter. Ah, genau, die müssen wir ja noch platt machen. Und hier rüber noch, da war ja noch nicht. Okay. Aber es geht ja vor allem auch ein bisschen um Schreine zu machen der Folge. Oder wollte ich auch generell ein paar Sidequests noch abstimmen? Ja. Das Ding wieder machen. Oder eben Mission Bringe Akala Frieden. Ne, da wäre jetzt zu spät dafür. Operation Ivarok. Ja, der Feuerstein. Das wäre eine Variante, weil sonst müssen wir halt wieder Untergrund gehen. Nein, was? Ich markiere mal die Sidequest, lassen mal so. Wenn man dann nächstes Mal weiß, wo ich dann naja, hingehen müsste. Oder wollte, wie auch immer. Ich gucke mal, ob ich noch 1 oder 2 Schreine hinkriege. Der gereifte Feuersteinfresser, ja, oder der gereifte Feuerstein. Der gereifte Fred-Feuerstein, wohlgemerkt, ne? Ach, das war der Schrein hier in der Höhle. Ich erinnere mich. Noch ganz lange her, wo wir damals mit den Irrknospen auf die Gegner geworfen haben und mit der Gegenseite killen. Ja gut, machen wir mittlerweile öfters, vor allem bei Monstergruppen. Wenn man den stärksten aussuchen, damit er auf die anderen losgeht. Raussegen. Da noch mehr als ich dachte, ne? Von denen. Also vor allem von denen, die ich noch nicht angesammelt habe. Maxi-Medizin. Die ist gut. Von denen hätte ich sowieso gerne mehr. Ja, also nicht wirklich Gerichte zum Essen, sondern halt wirklich so Tränke. Aber da muss halt jemand das passende Kleingetier dazu haben. Weil Monster haben wir genug. Aber passende Kleingetier, sprich halt irgendwelche Insekten oder Echsen, ne, so Maxi-Echsen oder so, weil mit Fischen klappt es ja auch nicht. Also Maxi-Lachs würde nichts bringen, zum Beispiel. Musste halt auch können. Okidoki. Ja, links und rechts sind eben so schön, ne, die ganzen Symbole der Weißen. Aber mir erst jetzt irgendwie auffällt, dass diese weißen Dinger, ich sag denen jetzt einfach mal Runen, die haben eine Gemeinsamkeit. Da hat überall ein Auge drauf. Was verdammt an die Shika erinnert, tatsächlich wieder mal. Und ein bisschen Yiga natürlich auch, aber die Yiga stammen von den Shika ab, also insofern wird das auch wieder passen. Aber das mit den Shika, da haben wir noch einen Schrein, stimmt. Der Arschkall in dem Gebiet dort. Okay, 99 Schreine. Also sind tatsächlich die Schreine, die hier stehen, sind nicht die ich aktiviert habe, sondern die ich abgeschlossen habe. Cool. Das heißt, mit dem hier, wenn ich den noch mache, müssen wir 2/3 aller Schreine gemacht haben im Spiel. Aber zur Erinnerung, bei Breath of the Wild waren es insgesamt 120. Wir haben auch hier in Tears of the Kingdom 120 Schreine auf der Oberwelt verteilt. Aber es sind nochmal 32 Schreine im Himmel oben. Also in dem Fall insgesamt 132. Und ja, es ist viel zu viel. Und ganz ehrlich, für meinen Geschmack, es hätten nur die im Himmel hätten ausgereicht, tatsächlich, finde ich. Alles andere ist bei... Da kommen gerade Dinge bekannt vor. Was ist denn noch gemacht hier? Ich merke gerade sofort, das Teil schon mal gemacht. Egal. Ne, hier ist anders. Also der erste Teil kann man bekommen, vor der zweite jetzt nicht mehr. Äh...
Das könnte schwierig werden, da werde ich ein bisschen Hilfe brauchen tatsächlich. Deswegen hat er die Ventilatoren da unten. Wo ist dann die Truhe? Da vorne sehe ich keine. Oh, Darf mal richtig gucken, Leute. Dann sieht man es auch. Ach komm, Link. Okay, das ist fies. Nein, ist es nicht. Also nicht wirklich. Tatsächlich, wenn ich nächste Folge nochmal ein bisschen hier Scheine mache. Aber nee, ich glaube, nächste Folge werden wir tatsächlich ein bisschen einfach kombinieren. Also eigentlich schon die ganze Zeit machen, ne? Aber halt wieder generell sage, hey, mach jetzt nicht nur irgendwie Sidequests, nur Schreine, sondern ja, Gebiete, wo wir gerade Schreine sind oder Sidequests. Und wenn ich gerade das andere auch noch machen kann, umso besser. Naja, hat zwar eine Haltbarkeit drauf, mächtig ist sie angeblich auch. Und dann gerade mal Grundstärke von 8, ja gut. Trotzdem, wir haben noch 2 Lanzen, ich bin nicht so der Lanzentyp. Schon ein paar Mal erwähnt, deswegen wehren wir die einfach mal ab. Nimm die trotzdem mit. So, dann zumindest 3 Lanzen, jetzt hier ein paar Zweihänder. Ja, wir haben halt viele Zweihänder, wa? Gut, lassen wir es so. So, nehmen natürlich den in der Mitte, ist klar. Warum ich mit Propeller dran mache, aufgrund des, naja, sage ich mal, des Winkels, wo ich da irgendwie anfliegen müsste oder gleiten müsste. Ich glaube nicht, dass es sonst funktioniert, ohne Propeller. Aber trotzdem 2 Propeller müssen eigentlich reichen. So, wenn man es kennt, nach hinten, damit er aufsteigt. Damit er gerade fliegt, links, rechts ganz navigieren und nach unten natürlich, damit er eine Bruchlandung macht. Dankeschön. Dann sind diese Schreine auch so gar kein Problem. Ching ching. Ach ja. 100 Schreine waren wir jetzt endlich. Perfekt. Der hat vorhin erwähnt, von wegen die Schreine im Obergrund, also im Obergrund. Die Schreine im Himmel hätten mir persönlich noch gereicht, wa? Die brauchen wir gar nicht mehr, weil wir die schon aus Breath of the Wild kannten. Zum einen das, zum anderen, ich habe nichts gegen die Schreine hier oben auf der Oberwelt, die mit dem Raurussegen gemacht sind. Und ich hätte es irgendwie auch gefallen, wenn man gesagt hätte, hey, wenn ich die Schreine hier finde, die auf der Oberfläche, nicht im Himmel, sondern die auf der Oberfläche, kann ich die nur aktivieren. Betreten kann ich sie erst dann, wenn ich die Wurzel dazu im Untergrund ebenfalls aktiviert habe. Dann sind die Schreine betretbar und ist nur noch Raurussegen zu machen. Fände ich persönlich wesentlich schöner gelöst. Das vor allem heißt schöner. Eben auch im Sinne deswegen, dass man sagt, ja, ist einfach so verdammt viel. Geht jetzt wirklich stärker? Bin nicht so sicher. Ey. Naja, egal. Also. Das ist ein neues Gebiet, ne? Todesberg selbst, den sehen wir von hier aus gar nicht. Der ist viel zu weit weg, vor allem liegt er da hinter dem Felsen. Also eh keine Chance. Ja, ansonsten weiß ich eben, wir haben jetzt noch viele Schreine hier zu machen. Andere, die hier schon mal angedacht sind, wo wir wissen, wo sie eigentlich liegen müssten und noch nicht gemacht haben. Und noch nicht gefunden haben vor allem, die natürlich noch wesentlich, weil eben sind noch insgesamt 52 Schreine. Da stellt sich mir natürlich auch die Frage,
Wenn es 32 oben im Himmel sind, muss eigentlich auch überall, auch hier, auch so eine Art Labyrinth und so, sie müssten überall noch ein paar Schreine versteckt sein. Oh Junge, oh Junge. In diesem Wirbelsturm ist noch irgendwo was versteckt und hier hat es noch ein paar Dinge. Ja, da haben wir noch ein bisschen was zu tun, Leute. Trotzdem hätte ich gesagt, dass in der nächsten Folge eher ein bisschen uns Richtung Sidequest begeben. War eben so gerade der Feuerstein zum Beispiel oder mal ein bisschen Akala. Ein paar Dinge machen, gerade auch hier Operation Ivarok und so. Und die Episoden, nicht hier die Abenteuererinnerungen. Die Episoden bringen Akala Frieden und dass wir den Untergrund noch ein bisschen unsicher machen. Gerade hier, das sage, hey, das Gebiet noch komplettieren, hier oben auch und dann langsam sich nach links gehen. Ist aber hier was markiert, hä? Achso, ja, da muss es Wurzel sein, stimmt. Dass wir irgendwie dann nach hier rüber gehen, dass wir so dann auch zu Kura kommen, wo wir sowieso hin müssen und dann zum Schluss eigentlich das hier unten machen. Weil davor damit Kura schon bei Kura schon Schluss ist, obwohl. Ja, nee, ich denke, wenn ich hier relativ schnell durchfliege, müsste ich auch relativ schnell alle Wurzeln haben. Wir haben doch schon auch ein bisschen Batterie mittlerweile, ne? So ist er nicht. Haben wir da 4 Segenslichter. Aber ist ja Folge 150, war? Ich teste mal ganz kurz, ob was passiert. 150, denke mir, soll schon irgendwie auch ein bisschen was Episches sein. Ich gehe mal kurz zurück zum Batteriemaschine, ja genau. Ich gehe mal zurück zum Spähposten. Ich hoffe mal nicht, dass schon Pura was sagt, also irgendwie schon storymäßig was aktiviert. Weil wir doch gerne noch kurz runtergehen. Da können wir theoretisch noch mal ein bisschen pennen gehen. Nein, geht darum wegen der Göttenstatue, aber vor allem auch wegen der anderen Statue, um was umzutauschen. Ich hätte gerne die Ausdauerdinger komplett. Ich finde so 2 Herzcontainer eintauschen geht ja. Oh, passiert was? Nö, ist nur Friedloch. Ah, das Abne der Gerudo ist auch schon da. Sehr schön. Daran passiert auch noch nichts. Ey, Gerudo. Gerudo natürlich, Entschuldigung. Sind schon ein paar Gerunden da? Hä? Was seht ihr da oben? Schon alles Schloss Hyrule, wa? Und ein paar einzelne Gerunden hat schon hier. Ja, auch eine Rüstung. Lustig, haben wir jetzt alle 4 Rüstungen von allen 4 Gebieten. Also wenn es im Mittelteil. Was sind das für Zeiten? Ja, wieso Zeiten? Hat irgendein Vehikel gebaut, in dem man ein schwebendes Schloss erreichen kann. Ach, muss ich jetzt schon da hoch? Also ich war ja schon da oben. Aber, naja, jetzt geht's wohl ins Eingemachte, wa? Ja, warte mal, ist ein Tiger-Outfit ja auch noch. Hä? Das ist Anti-Feuerrüstung, der Ninja-Anzug. Leuchtanzug, was ist denn der? Warum ist der hier? Das Horny-Gewand. Das Hylie-Gewand. Nicht so ein Gron hier, wa? Frechheit. Gut. Ja, was da oben so, was die so betrachten. Ja, scheint wohl so, als müssen nach oben gehen, wa? Super. Ja, dann weiß man, was man da oben erwarten wird. Also ich kann mir zumindest das Bild da vorstellen. Natürlich nicht Ganondorf, das wäre noch ein bisschen zu früh. Wir wissen, der muss eigentlich nach unten sein, aber hat irgendwie, keine Ahnung. Cool wäre es irgendwie, wenn wir sogar Ding hätten, wa? Wenn nochmal eine Art von Verheerung Ganon auftaucht, also quasi so ein Ganon-Fight in seiner Schweinemonsterform, wie eben im Vorgänger. Weil man nochmal darauf hinweist, von wegen, hey, das ist nur meine Zwischenstufe, ein richtiger Kampf, oder ich selbst, ich bin noch hier unten, komm, empfang mich doch, irgendwie sowas in der Art. Oder eben doch ganz auf den Endkampf da oben, na gut, müsste erst mal hochkommen, wa?
Ich meine, das war ja in Folge 1, so wo er runtergestürzt ist. Wie soll der jetzt nach oben kommen, aber so plötzlich? Weil ich glaube, teleportieren kann er sich nicht. Oh Mann, ich werde noch nicht hoch, das wäre noch ein bisschen zu früh. Wenn es quasi darauf hinauslaufen würde. So. Du, willst du Container tauschen? Hab gerade keinen anderen Container, soll ich euch abkaufen? Ja. Aber ich die abnehmen. Ein Herzcontainer. 100 Rubine geben? Ja. So schnell kann es gehen. Mir Herzcontainer geben. Ausdauercontainer. War noch ein gutes Geschäft, ja. Ein 5. Provision. Mehr Ausdauercontainer kannst du nicht haben, Mann. Ja, ist gut. Und zumindest die Ausdauer wirklich komplett voll, Leute. Perfekt. Das heißt, alle anderen Herzen, die uns noch fehlen, entweder durch Bosse, wobei eben, ob dann noch viele Bosse kommen, ich bezweifle sie ein bisschen. Das heißt, die muss ich mir alle noch irgendwie durch Scheine verdienen. Noch weiter Segenslichter. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ich bin eigentlich voll, war mit den Herzen, muss ich gar nicht so machen. Gut, Leute. Ich nehme mich trotzdem mal ganz kurz weg und sage an der Stelle wieder vielen, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Zurück bei Tears of the Kingdom und ja eben, ich bin noch nicht so sicher, wann wir uns eigentlich zurück zum Spähboss beginnen mit pur quatschen, weil eben die wird uns sowieso jetzt ins Schloss schicken, ob dann das Spiel schon vorbei ist, im Sinne von quasi, hey, kämpf gegen Ganondorf und besieg Zelda oder kämpf gegen die Fake Zelda. Wäre noch etwas, wenn es eine Art Fake Zelda wie in Twilight Princess wäre. Hätte irgendwie auch noch was für sich. Aber wir gehen erst mal in der nächsten Folge, denke ich mal, hier zum Schlemmfilet zurück. Was Schlemmfilet, Quatsch. Zum Restaurant. Ja, das ist schon wieder. Zum Stegstein, genau. Da gibt es sicher ein oder zwei Sidequests und müssen noch die eine mit dem Grafen Feuerstein machen. Und dann sehen wir weiter. Mit unseren Weißen. Aber man kann auch mal alle aktivieren, ne? Sidon? Ah, da. Unsere 4 Weißen immer an unserer Seite. Perfekt. Bis nächstes Mal und ciao zusammen.